Si on part du principe qu'il ne faut jamais mentir, alors il faut admettre qu'on doit mentir de temps en temps. Wenn man zum Prinzip hat, nie zu lügen, muss man wohl doch hier und da eine Ausnahme machen. Denn allzu oft bedingt die Absicht, die reine Wahrheit zu sagen, eine noch größere Lüge, als wenn man gleich weniger ehrlich gewesen wäre. Woran etwa denkt der Arzt, der eine Krebsdiagnose stellt? Betrügt man jemanden nicht ein weiteres Mal, wenn man sein Fremdgehen zugibt? Beklagt sich Arsinoe bei Alceste, dem Menschenfeind, über ihre junge Freundin Célimène wirklich, ohne jeden Hintergedanken? Immanuel Kant sprach von der Pflicht des Menschen, nie und unter keinen Umständen zu lügen, was man ihm oft vorgeworfen hat. Als Reaktion auf diese bedingungslose Haltung schrieb Benjamin Constant 1797 Folgendes: Die Wahrheit zu sagen ist eine Pflicht. Eine Pflicht ist das, was den Rechten eines anderen Genüge tut. Wo es keine Rechte gibt, gibt es auch keine Pflichten. Die Wahrheit zu sagen ist eine Pflicht nur denen gegenüber, die ein Recht auf Wahrheit haben. Nun aber hat kein Mensch ein Recht auf die Wahrheit, die einem anderen schadet. Und damit zu meinem heutigen Gast, Anne Amiel. Ich grüße Sie. Wir haben uns ja vorhin schon begrüßt, aber tun einfach noch einmal so, als ob wir uns erst jetzt treffen. Anne, Sie sind Doktor der Philosophie und haben sich mit Hannah Arendt und über ihr Werk auch mit dem Thema der Lüge beschäftigt. Zurück zum Streit zwischen Constant und Kant mit der Frage: Wie glaubhaft ist jemand, der sagt, man darf nicht lügen? Man ist natürlich gleich misstrauisch, wenn jemand von sich sagt, dass er nie lügt. Es könnte ja selbst gelogen sein, das Problem des Lügnerparadoxon. Aber die Frage ist ja nicht, ob man immer lügt oder nie, sondern ob man lügen darf. Daher rührt ja auch die bekannte Kontroverse zwischen Constant und Kant. Mit Kants berühmtem Text über ein vermeintes Recht aus Menschenliebe zu lügen. Aber da sind wir im Bereich der zwischenmenschlichen Lüge. In der Beziehung zwischen zwei Menschen, die sich um ihr Gewissen sorgen oder auch um die Auswirkungen ihres Tuns auf andere. Ich habe den Eindruck, dass Kant in seinen Ausführungen vielleicht kohärenter ist als Constant. Aber das sind alles moralische Erwägungen. Vielleicht kann man ja das Thema Lüge auch anders angehen. Aus politischer Sicht. Das sagen Sie natürlich als Hannah Arendt-Expertin. Und als Machiavelli-Fan. Und als Fan von Machiavelli. Hannah Arendt gilt ja als wichtige Vertreterin der politischen Philosophie, ja als Philosophin des öffentlichen Raumes schlechthin. Selbst in ihrer Beziehung mit Heidegger klagte sie darüber, dass es zwischen privater und öffentlicher Welt keinen Zwischenraum gebe. So, als ob ihr die Bedeutung der Politik schon sehr früh, aus Liebe sozusagen, bewusst geworden wäre. Und damit zum Thema Staatslüge. Vor uns jemand beim Lügen. Es ist der ehemalige amerikanische Außenminister Colin Powell, der wissentlich die Unwahrheit sagt. Sonst würde er ja auch kaum lügen können. Aber auf diesem Bild von Februar 2003 befinden wir uns, das heißt die USA, vor der Invasion des Irak. Und dafür wird die Unterstützung der UNO angestrebt. Vergebens. Paul präsentiert gerade eine falsche Antragskapsel hier in der Hand. Sie ist das Schlusselement in einer nebulösen Beweisführung für die Kooperation zwischen Al-Qaida und dem Irak, in der die USA eine Art Weltorganisation des Terrors sehen. Aber es ist eine Staatslüge. Eine bewusste Staatslüge. Paul hat sich später dafür entschuldigt. Die hat ihn sicher in moralische Nöte gebracht, aber das ist nicht unsere Sorge. Wir sind ja bei der Politik. Und diese Lüge ist vielleicht kennzeichnend für die besondere Form der Lüge, die sich heutzutage entwickelt, bei der es eigentlich darum geht, wohl noch stärker als je zuvor, würde ich sagen, die Bildung der öffentlichen Meinung zu beeinflussen. Da gibt es einiges Interessantes zu sagen. Teilweise hat das funktioniert. Damit meine ich zum Beispiel, dass nach dieser brillanten Beweisführung von Powell tatsächlich viele Amerikaner Ihrem Außenminister auch geglaubt haben. Ja, 20-30% haben geglaubt, dass Saddam Hussein direkt in die Attentate vom 11. September verstrickt war. Ungefähr 30% haben geglaubt, dass er mit Al-Qaida zusammenarbeitet und fast 50%, und das ist überhaupt das Unglaublichste, dass im Irak tatsächlich Massenvernichtungswaffen gefunden worden sind.
Hier haben wir das Problem der Glaubwürdigkeit der Lüge und auch der Formbarkeit der öffentlichen Meinung solchen bewussten Lügen, solchen Manipulationen gegenüber. Stimmt. Ganz zu schweigen davon, dass sich eine Lüge später durchaus bewahrheiten kann. Wie eine Prophezeiung, die in Erfüllung geht. Die Terrorverbindung zwischen dem Irak und Al-Qaida war zwar frei erfunden, aber nach der Invasion durch die USA wurde der Irak dann doch zu einer Brutstätte für Al-Qaida-Terroristen. Man kann das auch anders sehen. Der Bumerang-Effekt einer Lüge, die glaubwürdig wird. Es gibt da eine ganz nette Anekdote aus dem Mittelalter. Ein Späher berichtet fälschlicherweise, dass das feindliche Heer angriffsbereit vor den Stadttoren steht. Alle greifen sofort zu den Waffen und hasten zur Stadtbefestigung. Und als letztes kommt der Späher, der gelogen hat und will sich auch mit in den Kampf stürzen. Die Lüge wird zum Selbstläufer. Sobald sie öffentlich wird, glaubt man ihr. Die Frage ist, und das vielleicht als Ausgangspunkt unserer Diskussion, ob das nicht auch bei der amerikanischen Regierung im Vietnamkrieg der Fall war. 3 Punkte dazu. Erstens gab es immer einen sehr verlässlichen Informationsfluss. Die Nachrichtendienste haben gut berichtet, was tatsächlich passierte. Aber die Politik wurde gar nicht an diesen Informationen ausgerichtet, die von den Nachrichtendiensten kamen, sondern an dem Bild, das von den USA vermittelt werden sollte. Und dann wurde alles noch komplexer, weil nämlich vor Ort Journalisten waren, die völlig freie Hand hatten. Sodass die Öffentlichkeit dann weniger auf das Bild einging, das ihr vermittelt werden sollte, als vielmehr auf das, was die unabhängigen Journalisten berichteten. Mit dem Ergebnis, dass bei den nächsten Kriegen sehr viel mehr Druck auf die Presse ausgeübt wurde. Eine sehr viel stärkere Kontrolle und die Bilder wurden dann auch ganz anders eingesetzt. Denn die Presse kann auch anders. Das ist ein durchaus zweischneidiges Schwert, weil sie selbst eine ganze Menge von Lügen verbreitet. Aber zurück zu unserem Bild, Annamiel. Paul hält etwas hoch, hier. Das heißt, ein Lügner gibt immer Beweise. Und die Beweise, mit denen die angebliche Wahrheit untermauert wird, sollen als unwiderlegbar daherkommen. Und das Problem ist dann, wie gewinnt die Wirklichkeit wieder die Oberhand? Wie werden diese angeblichen Beweise widerlegt? Mit anderen Worten, wie widersetzt sich die Realität der Lüge? Dazu vielleicht später noch einmal, denn wir wollen auch noch auf das Gegenteil der Staatslüge eingehen, die Verschwörungstheorie. Einer der bekanntesten Verschwörungstheoretiker in Frankreich ist Thierry Meyssan, der Gründer des Internetblogs Voltaire.net. Auch er präsentiert dort Beweise, die nicht weniger verlogen sind als die von Colin Powell. Aber ich wollte Ihnen zunächst noch etwas zeigen. Eins vielleicht noch, wenn ich darf. Zu Colin Powell? Zu Colin Powell oder genauer gesagt zu Bildern und Propaganda. Mir fällt da nämlich noch ein ganz anderes Beispiel ein. Der Golfkrieg 1990-91. Der saubere Krieg. Der saubere Krieg mit gezieltem Einsatz von Präzisionswaffen. Die Bilder vom Krieg, die gezeigt wurden, die sahen ja aus wie aus einem Videospiel. Wie Flugsimulationen. Und dabei war der saubere Krieg auch nur so eine schamlose Lüge, die geglaubt wurde und die erst viel später aufgedeckt wurde, als man, wie bei allen anderen Kriegen auch, massenhaft Tote gefunden hat. Schon allein der Begriff sauberer Krieg ist doch befremdlich. Und auch da haben wir wieder die Frage der Glaubwürdigkeit. Damit würde ich gerne zu einer anderen Form der Lüge kommen, dem Gerücht. Eine Lüge ohne Quelle, könnte man sagen. Diese Bilder der Schauspielerin Isabelle Adjani stammen aus den 8-Uhr-Nachrichten auf TF1. Wir sind im Jahr 1987 und Isabelle Adjani will im Fernsehen das Gerücht widerlegen, sie habe AIDS und sei bereits tot. Dieses Gerücht war wohl damals von der rechtsextremen Front National verbreitet worden, aber auch das ist wieder ein Gerücht. Wie dem auch sei, hier ist eine kerngesunde Isabelle Adjani, die allen sagen will, schaut her, ich lebe noch und bin mitnichten krank. Seltsamerweise hält sie jedoch in den 3 Minuten ihres Auftritts fast die ganze Zeit über ihre Hand, ungefähr so, auf der linken Wange. Bis auf diesen Moment hier, aber da hält sie auch gleich den Kopf anders. Für einige der Beweis dafür, dass sie etwas zu verstecken hatte. Stigmen, Anzeichen der Krankheit, die sie abstritt. Das ist jetzt keine Manipulation mehr, das sind Gerüchte. Das heißt, Lügen, die eigentlich nicht auf Anhieb als solche zu erkennen sind,
die keinen Urheber haben, außer eben Mann sagt, wobei das Mann bekanntlicherweise niemand Bestimmtes ist. Mann, das bin nicht ich, das seid nicht ihr. Und da fällt ja nicht das Lügen schwer, sondern die Wahrheit zu sagen. Die Wahrheit in eigener Sache und absolut überzeugend. Wobei jedes kleinste Zeichen, wie zum Beispiel, ob man die Hand im Gesicht hat, sofort wieder anders ausgelegt wird, kategorisiert, entschlüsselt vor dem Hintergrund des Gerüchts, das da widerlegt werden soll. Weil Gerüchte oft auf kollektiven, wenn auch auf unbewussten Wunschvorstellungen beruhen. Gerüchte zu widerlegen bedeutet damit immer auch kollektive Fantasien zunichte zu machen. Wie, dass die größte Schauspielerin Frankreichs in der Tat AIDS hat. Wunschdenken oder auch Angst? Wunschdenken oder Angst. Das schließt sich auch nicht aus. Eben. Das Seltsame ist ja, wenn jemand ein Gerücht dementiert, verleiht er ihm damit gleichzeitig Substanz. Plötzlich hat ein namenloses, quellenloses, beiläufig von der Presse kommentiertes Konstrukt einen Namen und ein Gesicht. Wie vor einiger Zeit im Fall des ehemaligen Bürgermeisters von Toulouse, Dominique Baudis. Vor einigen Jahren hatte der, ebenfalls in den Nachrichten, das Gerücht dementiert, er habe an Orgien und Vergewaltigungen von Minderjährigen teilgenommen. Die Zuschauer sahen ihn damals schweißgebadet vor der Kamera, was viele als Beleg dafür nahmen, dass er log, obwohl er selbst Opfer einer Lüge geworden war. Da werden Zeichen neu ausgelegt, zum Beispiel eben übermäßiges Schwitzen. Die Hand an der Wange. Da denkt man auch gleich an die berühmt-berüchtigten Lügendetektoren. Aber Sie haben schon recht. Wenn man ein Gerücht dementieren will, dann nennt man es beim Namen und damit verschafft man ihm Glauben und verleiht ihm Substanz. Und paradoxerweise gibt man ihm damit eine gewisse Legitimität. Und wie schafft man so ein Gerücht aus der Welt? Das ist gar nicht so einfach. Das Problem liegt darin, die Wahrheit über sich selbst zu sagen, sich der Öffentlichkeit auszusetzen, eben dem Mann. Deswegen hatte Isabelle Adjani in diesem Interview ja auch darauf bestanden, dass die Urheber und Verbreiter des Gerüchts, das ja ganz eindeutig falsch war, bestraft werden sollten. Was aber auch nicht unproblematisch ist. Das stellte bereits vor einigen Jahren der Journalist und Historiker Jacques Julliard fest, als er in einem Artikel über die Antinegationismusgesetzgebung des französischen Parlaments schrieb: Das Ablehnen von Evidenz unter Strafe zu stellen, lässt Zweifel an eben dieser Evidenz aufkommen. Genau das gleiche Problem. Dem sich auch die schöne Isabelle stellen muss. Schon erstaunlich. Sie dementiert das AIDS-Gerücht ja auch, indem sie den Moderator auf die Wange küsst. Der Wangenkuss soll zwar beweisen, dass sie kein AIDS hat, andere werden darin aber wieder nur eine Bestätigung für das Gerücht sehen, dass die Krankheit durch einfachen Hautkontakt übertragen wird. Aber es gibt noch einen weiteren Aspekt, nämlich den, Si on part du principe qu'il ne faut jamais mentir, alors il faut admettre qu'on doit mentir de temps en temps. wenn man zum Prinzip hat, nie zu lügen, muss man wohl doch hier und da eine Ausnahme machen. Denn allzu oft bedingt die Absicht, die reine Wahrheit zu sagen, eine noch größere Lüge, als wenn man gleich weniger ehrlich gewesen wäre. Woran etwa denkt der Arzt, der eine Krebsdiagnose stellt? Betrügt man jemanden nicht ein weiteres Mal, wenn man sein Fremdgehen zugibt? Beklagt sich Arsinoe bei Alceste, dem Menschenfeind, über ihre junge Freundin Célimène wirklich, ohne jeden Hintergedanken? Immanuel Kant sprach von der Pflicht des Menschen, nie und unter keinen Umständen zu lügen, was man ihm oft vorgeworfen hat. Als Reaktion auf diese bedingungslose Haltung schrieb Benjamin Constant 1797 Folgendes: Die Wahrheit zu sagen ist eine Pflicht. Eine Pflicht ist das, was den Rechten eines anderen Genüge tut. Wo es keine Rechte gibt, gibt es auch keine Pflichten. Die Wahrheit zu sagen ist eine Pflicht nur denen gegenüber, die ein Recht auf Wahrheit haben. Nun aber hat kein Mensch ein Recht auf die Wahrheit, die einem anderen schadet. Und damit zu meinem heutigen Gast, Anne Amiel. Ich grüße Sie. Wir haben uns ja vorhin schon begrüßt, aber tun einfach noch einmal so, als ob wir uns erst jetzt treffen. Anne, Sie sind Doktor der Philosophie und haben sich mit Hannah Arendt und über ihr Werk auch mit dem Thema der Lüge beschäftigt. Zurück zum Streit zwischen Constant und Kant mit der Frage,
Wie glaubhaft ist jemand, der sagt, man darf nicht lügen? Man ist natürlich gleich misstrauisch, wenn jemand von sich sagt, dass er nie lügt. Es könnte ja selbst gelogen sein, das Problem des Lügnerparadoxon. Aber die Frage ist ja nicht, ob man immer lügt oder nie, sondern ob man